Weil es wirklich mein Leben ist Sie droppt den Booty als ob's heiß wär Nix an außer die Musik und ihre Nike Sie ist morgen wieder weg, sie kommt von weit her Ich geb ihr noch ein mehr und sie will nicht mehr heimkehr Ich geh durch mein Leben als ob's leicht wär Ich nehm mir alles, als ob's meins wär Menschen schmeißen alles weg, als ob's Zeit wär Immer, ready, ready Marvin, Morten, immer ready, cool Ich bin so stolz auf uns, dass wir jetzt hier sind Und einfach vor so vielen Leuten spielen Für binfrut, für binfrut, für binfrut Berlin, was war ich, war er zu meinem Bruder, Morse! West-Berlin, West-West-Berlin! Weißt du, wo sie reingelangt ist? Weißt du, wo sie reingelangt ist? Ich hab nichts selbst, ich hab Boxen, ich hab Eifel, aber vor allem, ich hab Sonnen, was Sonnen braucht. Jeder, ich versorg das scheiß Game mit Sonnen. Okay, hallo, wie kaufst du mir Sonnen? Ich bin gerade in Berlin, in meiner Heimatstadt, aus der Stadion Tour. So hat es eingeladen, ich darf hier performen, in meiner Stadt, wo ich herkomme, 8.000, 9.000 Menschen oder so, das ist heftig. Ich bin sehr dank dafür, das ist die Chance. Aber jetzt ist es wichtig, wir müssen von Mixtap's hustlen. 10 Euro Mixtap! Jeder braucht Mixtap! Dieser Hustler hat einen Mixtap gekauft! Verkommt meine Herzen! Ja, ich will das nimmer, es wird so wie es war. Ich hab's gesagt, es ist passiert, ich hab's gesagt. Ja, ja. Sag doch mal, wo geht's euch gut? Ja, ja. Ja, das ist okay. Das ist gut. Fett. Fett. Aber es ist riesengroß, es ist so groß wie Basketball. Ja, ja. Die spielen auch Basketball, oder? Und die spielen auch super. Ja, ich hab's gesagt. Und das ist wirklich so groß wie einfach. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja. Das, was ihr immer ready macht, ist das, von was ich rede. Sachen, die Gewicht haben, die nicht auf Hits basieren, sondern auf das Ganze. Also, 40 Stunden, 40 Plötz, finde ich schon sehr auf Hits geführt. Ich finde, Hasch auf der Straße. Ich rauch Hasch auf der Straße, weil es kann. Ich rauch Hasch auf der Straße, weil es kann. Ich rauch Hasch auf der Straße, weil es kann. Ich rauch Hasch auf der Straße, weil es kann. Ich rauch Hasch auf der Straße, weil es kann. Komm rüber, Bär Chief, ich hab was für dich. Ich hab hier CBD-Hasch für dich. Good girl, bad girl, smart city, my world, she just wanna shine, oh, oh, oh. Scully, wie? Oh. Ich brauche Autotune, aber genau deswegen ist Scully auch gerade in meinem Rechner. Hasch oder was? Ja, okay. Ich hab alles geschafft. Scully hat alles dabei, dass er mischen kann. Ich hab alles dabei, dass ich aufnehmen kann. Und Matteo, ich hab alles dabei, dass ich na jetzt noch drehen kann. Ja, ja. Ja, ja. Oh, nice. Die Mord-Mord-Mord-Sachen kommen jetzt ja alle bald. Kareem. Ja, wenn nicht, dann bin ich halt trotzdem ums Start zu. Aber Bro, ja Hauptsache wir hängen ein bisschen ab, ja. Killer. Immer ready, immer ready, immer ready, immer ready, immer ready. Was ist wieder Wien? Mein Name ist Mavi Gang. Ich guck auf Rally um Rally um R&B im 21, weil Family is immer ready. Okay jetzt soll ich racks booty! Ja. Hey. Mehr als ein paar Euro pro Kunde Mehr wert als paar Euro die Stunde Ist noch ungewohnt, ich war Bro Hey, Stundenlohn 100 Mill Krasse Beats, weil ich viel Freestyle den ganzen Tag Ich glaub dir, krass Beats Hast du auch ein paar Mal, Bro? Komm ihr bitte nicht mit deinem Lover Bin zum Kleid in der Jama So, was hast du hier geklagt? Warum hast du dich gewundert? Ey, diese Hose 30.000 von 300 Ich glaub das Geld landet in der Kekkeru-Tasch Muss ich auch noch ein paar Deals machen Ja, aber keine Sorge, ich krieg gerade Fotos Aber ein paar Deals zuerst Ey, ich mache Scheine Keine Münzen, kein Wechsel, Geld Ich hab nichts zu tun mit eurer echten Welt München München, yo Heute eine Show in München Wo spielen wir denn, wer ist das? Olympia Halle Olympia Halle Morgen Nürnberg Wir sind weiter auf Tour Nächste Woche in Stuttgart und Zürich Die Woche da drauf in Bremen, Hannover und Leipzig Wow, noch nie konnte ich die Städte so gut auswählen, glaub ich Und dann sind wir auf meiner eigenen Tour Die Städte kann ich tatsächlich nicht auswendig Check's einfach raus, auf meiner Seite sind die Dates Baby, wir sehen uns auf Tour, hydrate Out now Leip krass Ich hole noch mein Cash Hau mal Mixtapes Ich freu den Tipp verkaufen Bro, wir suchen JD Sports im Münchner Einkaufszentrum Die ist alles teuer Wir suchen uns ein bisschen Kleidung aus, mal gucken was es so gibt Guck mal, wie soll ich denn bunte Sachen aussuchen, wenn alles nur schwarz und grau und weiß ist in dieser Welt Ich würde so gerne mal ein paar bunte Sachen tragen, was gelbes oder so Den? Siehst du ihn? Und jetzt siehst du ihn? Das ist das gleiche Logo Morgens sind die Füße mal ein bisschen größer als abends Oh, fürs Tages werden sie dann kleiner Ja, was geht? Alles gut, alles gut Alles gut, alles gut Hey, was geht? Schön, Alter Hättest du ihn gut gemacht? Sehr gut, ja, ich hab hier Benchen für euch, damit ihr euch frei bewegen könnt Das ist gar nicht lang ich dich schon verholfen Doch, also mindestens seit Freust du dich schon Freestyle auf Mick Millbeat? Ey, teils! Teils! Nicht so gierig, okay? Macht mal Lärm für Wasser! Shoutout Viva Conaco Ich bin dafür, dass alle Menschen auf der Welt Wasser haben, glaube ich Mein Blick jetzt viel zu weit, bin ich klein Und Lauf erst mal am Ende, bin ich schon Sieh eins aus, wenn du weißt, was ich meine Doch vergeb' ihnen denn viel sind nicht, was sie tun Ja Aber morgen muss ich weg Damit ich fliege unter Riesen an der Zeitzone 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 Hi Kids, ich bin's Carlo Yo, hebt euer Gras hoch Raucht fette Joints jeden Tag, Bro Das ist meine Message, du weißt Bescheid, yo Gibt's keinen Spaß, ja, gibt's keinen Spaß Der Kopf den Tateberg kriegt natürlich zu Lass sie mal durch, lass den Bruder durch Money over bitches Ihr wisst genau worum's geht, diese 10 Euro sind von dir Das müsst ihr schon mal wissen Ja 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 Das ist das Einzige, was dich ja ist, du wirst du sterben. Hallo Leute, schön, dass ihr alle erschienen seid. Zu meinem Konzert, dem Soundcheck. Korrekt, dass ihr so viel Interesse zeigt. Jetzt einmal alle Hände hoch, ja. Hey Leute, yo. Skully. Ist ihr bereit, Bro? Hör mal. Hey, ich hab nichts mit euch zu tun. Ich war nie einer von euch. Ich hab nie etwas bereut. Ich hab niemals nur geträumt. Alles klar? Glückwunsch. Vielen lieben Dank, Mann. Der Scheiß hat sich gelohnt, my Bro. Ich hab lange, lange in meiner Karriere darüber nachgedacht, wann ich die Maske abnehme. Seid ihr bereit? Los, schnell! Los! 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 Ja, die Shorty musste leider absagen. Let's go outdoor. Meine Jungs haben mich versorgt. THC Sash, wie immer, wenn wir in Zürich sind. Der Bruder Proto müsste gleich kommen. Der hat ein bisschen länger geschlafen heute, wie immer. Bro, ich bin gerade aufgestanden. Jetzt gerade. Aber der sollte jeden Moment hier auftauchen und ready sein für den Soundcheck. Und Bro, Chris Henry ist da. Evidence ist da. Scully ist da, wie immer. Lass ausrasten. Okay. Dann. Tatsächlich ist jetzt eine Geschichte. Das war bei einem ganz hohen Week. Backstage. Und dann müssen wir zum Soundcheck. Schnell weg. Wir hatten noch ungefähr drei Minuten, aber da die hier immer ein bisschen überziehen, hatten wir 15 Minuten. Wir haben es geschafft, alles geil zu machen. Wie die Geschichte weitergeht, erfahrt ihr nach dem Soundcheck. Ich habe es geschafft. Wir müssen uns nur noch irgendwas einfallen lassen, was wir dann noch machen. Sollt ihr jeden Tag mit Flaschen weißen? Ja, ich weiß, die bin ich gerade am holen. Wir haben es geschafft. Ja. Wir haben es geschafft. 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 Aber ich glaube, ich glaube, ich bin so schau'n Yo, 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 break it! Es ist das Gap, wo du brauchst Denn ohne ich glaube, ich bin so ruh Mit hoher, ich bin so ruhig Aber ich bin so ruhig, aber ich bin so ruhig Du hast nur mehr Stress und ich kann schon nicht planen Und ich bin so schnau'n Schau'n, na'roh Mit Bier und Tano, mit Darm, wie der Pan Ist mein Nigger, du willst, was ich vor mir vor Denn Hunde macht mich zu mir so Recipes in diesem Joint Ich hab mich so gehockt, also Weißt du, ich kann dir auch kleine Minuten länger Okay, dann lass doch mal Lass 17 nach Okay Es los! Seid ihr cool jetzt? Arigato Ob ich cool bin, fragst du mich? Hast du mich mal gesehen? Bro, das ist geil, oder? Stopp Danke, Sir Wir haben richtig Spaß Ist auch so viel reist bei uns Ist cool? Ja, alles gut Die Dicks war auch geil, wie ich gefiltert war und so War auch cool? Ja geil, war sehr gut Perfekt War cool, ich hab eigentlich Spaß auf heute Heute wird die geilste Show bisher, safe Ich bin ja auch Gastgeber heute Ich hab ein super special guest in der House Ein guter Freund Ein ehrwärter Mensch Ein begnadeter Musiker Ein unglaublicher Künstler Stuttgart macht man mit den Lärm mit Calvin Colt Ich bin ja auch Gastgeber Ich bin ja auch zu Läden Von der Beinein Läden Er Der Die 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 Musik Das war die krasseste Show bisher auf dieser Tour. Das größte Publikum, was ich hier hatte. Will jemand ein Mixtape kaufen? 10 Euro hydraten. Wer braucht Mixtape? Ja! Jeder braucht Mixtape! Warte, warte. Wir laufen das Lager so schnell. Warte, warte, warte. Warte, warte. Es ist einfach im Ruf. Wenn ihr im Schlag ist, du Ruf. Du tust meine Sorgen im Ruf. Und so weiter. Ja, Bro! Wir sind Aladin und Jasmin in Gringo-Version. Gringo! Oh, es ist meine Kaffee. Auf dieser Bede. Neue Hohen im Ruf. Oh, das ist ja? Oh, ja. A Hohen. Oh, ja. Ich zeige dir die Worte. Ich zeige dir die Worte. Ich zeige dir die Worte. Was ist das? Wir gehen zur Worte. Hey, hey, hey! Check auf uns die Liste. Alles, ab wie das Lager ist. Ja, eventuell kommt noch ein Special-Gäst, den wieder einschieben. Legend und Burn Me Alive kommt raus. Sonst bleibt alles beim Alten. Okay. Warum machst du immer keine Menschen, Bro? Warum ich den mache? Warum machst du immer den Soundcheck? Weil die Stimmlage ist nicht die gleiche, die ich auf dem Song mache. Weil auf dem Song ist... Ich hab nichts mit euch zu tun. Ich war nie einer von euch. Das ist nicht die Energie für die Bühne. Ihr braucht nicht mehr. Also... Ich hab nichts mit euch zu tun. Ich war nie einer von euch. Ich hab nie was bereut. Ich hab niemals zu geträumt. Überall wo ich hin kohe, ich freue, da hab ich Bekannte. In Bremen ist mein Bruder TJ von 2.8 Musik am Start. Mach mal bitte einmal lernen von meinem Bruder TJ! Ja! Hush! In Bremen ist mein Bruder longer steckt. In Bremen ist mein Bruder. Ja! dragging ist mein Bruder只helst in mir, auf dem onecher Bild mansion he ist, 清scht hat man weiß utan agencies selbst was Prinz... Ich bin jetzt wieder hinter der Kamera, Marien, ich hab ihn eingestellt, er ist jetzt gesongt bei 2HF, okay? Wir haben immer ready geschluckt. Er hat uns 20.000 auf den Tisch gelegt. Jetzt komm ich rein! Karim! Kommissar! Und Oliver! Auf Hobbyart, Bodycare! Voll einfach! Scheine regnen die Konfetti. Lemon Haze, Falatepi. 2HF, immer ready. Das Link Club, legendary. Most wanted to be 96, Digger. Super Respekt vor der Staatsmacht. Mach Hotbox auf deinem Parkplatz. Immer ready und 2HF, wusste damals schon, dass der Scheiß klappt. Aus dem Untergrund mit den Brüdern hoch. Niemand hat behauptet, das wurde einfach. Wir verkaufen Mixtails! Jeder braucht Mixtails! Ich komm zuerst dran, sorry. Einer muss hier arbeiten. Und jetzt hat am nächsten Mal Spaß zu tun. Außerdem, es gibt's keinen Spaß. Es gibt keinen Spaß. Hat keiner von uns hier behauptet. Es gibt's keinen Spaß. Das ist alles, was ich sage. Kann ich einmal ganz Hannover hören, bitte! Ich liebe dich auch! Ich liebe dich auch! Was noch? Okay. Los geht's! Ich liebe dich! Mein Name ist Marvin Gayn. Ich komme aus Berlin. Moabin 21. Meine Fans sind immer bereit. Herzlich willkommen zu uns! Stay true to 2018! Schön, dass ihr alle da seid! Alle! Wie ja, alle! 9. 10. 10. 10. 10. 15. 16. Die richtige Arbeit kommt, aber jetzt später noch. Fotos machen. 10 Euro ein Mixtap. Jeder braucht Mixtapes! Im ersten Jahr Mixtapes go. Bei Tapes Go ist es vorrangig, leider erst mal. Wir machen jetzt Foto, alles was du willst, mein Bro. Dann ist dein nächstes Jahr ein T-Groff. Können wir mit dem T-Groff? Ja, das gibt's, komm. Ja, wir können ein Foto machen, okay. Danke, Bro. Super, always, super, always aktiv in diesen Streaks. Ich tritte auf den Pfadpack, aber ich hab ein Mixtapes von der Türgasse, und ich muss dir das gerne. Jeder braucht Mixtapes! Und an Neonleit, jeder, jeder weiß, als schwarze Sega, Sega Mega Drive. Das ist doch Patti! Das war die klasse Pasi, oder? Ja! Ausgeflex, ich fick ja lieb'n Rapper. Ficke besser, bin ein Rila Stecher. Smoker, Daufe, hab'n Liene Pecher. Smoker, Daufe, hab'n Liene Pecher. Ich esse Patti, ich fick ja mutter Grund. Meine beiden sind noch putter, Jungs. Meine Tatschung von der Challenge, und. Aus dem Weg hier ist noch plass, und. Auf der Weg, ich bin fast überall. Schnelles Geld, ich mach'n Überfall. Schnelles Geld, ich mach'n Überfall. Doch der Bulli schießt, du bist ein Toter Mann. Beschwer' dich nicht. Check von Pionni, Hush auf der Straße, in der Tür. Ich hab' einen Sitz. Mavi und Bruder, bist du bereit? Mavi! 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 Ich bin bereit für heute. Letzter Tag. Werkan ist heute AST. Wir spielen immer noch Marvin Game. Gibt noch ein bisschen. Noch ein bisschen mehr? Ja, damit ich höre, ob ich ins Mikrofon spiele oder nicht, weil ich guck nicht immer richtig hin. Check mal jetzt. Ja, ja. Alle Hände in der Westen, alle Hände in der O. Ja, alles gut. Kein Wunderstaat. Ja, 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 diese Sohn, yo, genau. Ich bin bereit. Wir überweilen wir nicht weg und unterwegs in eine Zeit zu. Danke schön, Leipzig zu first von mir. Mein Name ist Marty Game. Wir sind uns nach der Showmoder am Merchstein. Mixte ist 10 Euro. Hydrated also. Und ihr braucht Mixte. I don't see nothing wrong. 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 Der nächste ist nicht so. I don't see nothing wrong. I don't see nothing wrong. I don't see nothing wrong. Hi Leute, ich bin's Crow, yo. Kauft alles neue Tape von Marvin Game. Hydrated, yo. Wir sind hier auf Tour unterwegs. Marvin Game reißt Showübertrieb. Marvin, wisst alle Bescheid, yo. Hydrated auf immerready.com. Abonniert! Abonniert! Vielen Dank.